Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV23. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV23 komische Geräusche macht, kann das ein Zeichen für einen defekten Motor sein. Diese Geräusche entstehen oft durch Abnutzung oder Verschmutzung im Motor, was dazu führen kann, dass dein Gerät ineffizient arbeitet. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann das zu weiteren Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen kleinen Pinsel zur Reinigung. Um mit der Reparatur zu beginnen, stelle sicher, dass das Gerät ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Öffne den Dyson SV23, indem du die Schrauben an der Gehäuseunterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, lokalisiere den Motor, der in der Regel in der Mitte des Geräts sitzt. Du kannst ihn leicht erkennen, da er mit verschiedenen Kabeln verbunden ist. Um den Motor zu entfernen, trenne vorsichtig die Kabelstecker und löse die Schrauben, die den Motor an seinem Platz halten. Achte darauf, die richtige Kraft anzuwenden, um die Schrauben nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor an die gleiche Stelle und schraube ihn fest. Schließe dann die Kabel wieder an, achte dabei auf die richtige Anordnung, damit der Motor einwandfrei funktioniert. Bevor du das Gehäuse wieder schließt, teste den Dyson, um sicherzustellen, dass alles korrekt funktioniert. Schalte das Gerät ein und höre, ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Wenn alles in Ordnung ist, setze das Gehäuse wieder zusammen und schraube es fest. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, empfehlen wir, deinen Dyson regelmäßig zu reinigen und die Filter zu wechseln. Achte darauf, den Motor von Zeit zu Zeit zu überprüfen, um sicherzustellen, dass er sauber und frei von Schmutz ist. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.